Okay, Südkorea gegen Geheimfavorit Belgien. Und zwar in Gruppe H. Und die Koreaner, gell, großer Außenseiter. Aber vielleicht kann einmal ein Außenseiter überraschen, gell? Man weiß ja nie. Ho. Kwong. Und die Polen, das war kein Foulspiel. Min. Okay, Fellaini. Fellaini. De Bruyne. Was ist jetzt? Einer im Sturm, gell? Lukaku. Ein Riesentalent. Und wird zurzeit umworben von Wolfsburg. Lee Jong. Lee Chung-yong. Wo? Und Mirallas. Gibt Einwurf für Belgien. Witsel. War nix. Min. Hab ich wieder. Witsel. De Bruyne. Und natürlich Hazard, gell? Der Superstar von Chelsea London. Jong. Lee Jong. Was für ein Name, gell? Park Yong-woo. Yun Suk. Witsel hat ihn. Ich komm an den Ball noch nicht, sag mal. Die Herrschaften hauen fleißig zu. Wir sind fein nicht beim Kung Fu, gell? Lee Jong. Ja, sag mal, der wer mitspielen. Die kriegt den Ball nicht schön. Grad die Koreaner. Die Herrschaften sind nicht vom Ball zum drinnen. Wo denn noch? Jetzt vielleicht. War schon wieder. De Bruyne hat ihn noch. Mirallas. Und vorne Lukaku. Das war ein Foul, schön. Ja, darf das wahr sein? Das bisschen Körpereinsatz, schön. Nur weil der andere zusammenbricht. Da bin ich dafür. Fellaini. De Bruyne. Und Hazard. Hätt ich vielleicht. Was war denn das jetzt? Und das war wieder ein Foul. Ja, sag mal. Seid ihr Zucker, oder wie? Die Koreaner halten nichts aus. Lukaku. De Bruyne. Und Mirallas. Wieder Foul. Und er greift durch. Gelb mal wieder. Wie immer halt. Oh Gott, schön, was ein brutales Foul. Fellaini. Es wird langsam Zeit, gell, dass ich den Koreanern eins einschenk. Lukaku. Und De Bruyne. Zeigt das, da ist schon. Kevin De Bruyne, der Wolfsburger. Ist seit wann? Nach 30 Minuten, gell? Die 1:0-Führung für Belgien. Das haben wir uns hart erarbeitet. Hazard. Lukaku. Joon-suk. Und Mirallas, schön. De Bruyne. De Bruyne. 2:0, sagt das. Der Typ hat's drauf, gell? Das war Mirallas und dann spielt er zurück auf Kevin De Bruyne. Mehr oder weniger. Auf jeden Fall erwischt er ihn. Und kann abschließen. Und somit führt jetzt Belgien mit 2:0. Kwong. Park Yong. Und Mirallas. Vertonghen. Flügelwechsel. Mirallas. Fellaini. Kim Shin-wook. Immer noch. Net nimmer. Vertonghen. Mit vereinten Kräften. Lukaku. Mirallas. Es ist Halbzeit. Und pfeifen wir ab. Okay, Halbzeit. Und Korea liegt 0:2 hinten. Bisher ohne Chancen, gell? Aber mehr Ballbesitz. Ja, pass mal auf, Mirallas. Weiß nicht, tut ihn runner. Der rechten Seite. Wer kann denn rechts außen spielen? Ich hab lauter, schön lauter Typen, die auf der linken Seite spielen. Schaut denn aus mit Mertens? Geht schon, oder? Okay, zweite Halbzeit. Belgien führt verdient mit 2:0 und es kommt jetzt Mertens für Mirallas. War Foulspiel, ha? Ja, gut, kann man pfeifen. Vertonghen. Und Witsel. Der Abräumer. Oh. Lee Chung-yong. War noch nicht draußen. Witsel. De Bruyne. Lukaku. Und Lukaku. Scheißdreck. Der Mann, der kommt durch. Lee Yong. Auf die Schnauze gefallen. Und Mertens, da ist er. Bleibt er jetzt? Er soll rödeln. Das muss er genau machen, schön. Genau Maß nehmen. Und Lukaku. De Bruyne startet, schön. Erwischt er den? Der hat ihn, schön. De Bruyne. Und De Bruyne. Das ist der Hattrick. Der junge Mann, der räumt ab heut. Das war Lukaku, gell? Und dann mit dem perfekten Pass. Und die Chance lässt sich der Wolfsburger nicht nehmen, gell? Ja gut, 3:0. Eine sichere Führung. Kim Young. Joon-suk auf Irgend so en Typen. Un zurück widder, über en Flügel. Oben schun. Da oben, da Nick. Un zum ersten Mal muss der Torwart eingreifen, gell? War das en Torschuss? Net, oder? Park Yong. Widder Park Yong auf Song. Yoon Suk widder. Jetzt Kim. Kim Yong. Und schlechte Flanken. Kompany klärt. Und er kann schießen. Das war der erste Torschuss, oder? Mehr oder weniger. Auch wenn er drüber gegangen ist. Und der erste Wechsel, es kommt jetzt Park Chu Jung. Gottes Willen. Das ist schon der Park Chu. Eden. Lukaku. Lee. Jawohl, Kompany. Aber sie kämpfen schun, die Koreaner. Und De Bruyne. Das war Foul, gell? Ja, deutlich. Nächster Wechsel. Jetzt kommt auf der anderen Seite Kim Bo Kyung. Ich glaub, Koreanisch ist nicht meine Sprache, oder? Nicht so mein Ding. Mertens. Lukaku. Witsel. Ja, ich schau, dass ich irgendwie schießen kann, gell? Fellaini. Fellaini. Und Hazard. Das ist das 4:0. Eden Hazard staubt ab. Da war ich grad auf der Suche nach der perfekten Schussposition. Fellaini hat's probiert. Allerdings den Koreaner abgeschossen. Dafür hat aber Hazard zum 4:0 getroffen. Das Ding ist durch. Witsel. Lukaku. Lee. Robin, noch nicht. Wer jetzt? Da, na, schön. Rauf, rein. Lee Jong. War nix. Weiter geht's. Hazard, über den Flügel. De Bruyne. Lukaku. Und Lukaku. 5:0. Endlich trifft er, gell? Wird eh Zeit. Und es wird eine ziemliche Abreibung für die Koreaner. Warte mal, mach einmal. Und zwar bring ich jetzt, Moment. Wen bring ich halt? Wen bring ich? Bakkali. Der linken Seite. Das geht schon. Und ich bring noch Dembele, ha? Da einer. Nicht so tragisch, beim Stand von 5:0 geht es schon. Kim Bo Jung. Die Schnauze voll. Mertens. De Bruyne. Lukaku. Lee. Und Mertens erwarten. Hazard. Lee Jong. Ich glaab, meine Spieler kommen nimmer, ha? Weiter geht's. Fellaini. Immer noch Fellaini. Hat noch. Geht nimmer. Und natürlich, 4 Minuten. Wissen wir. Vertonghen. Ein Foulspiel an Vermaelen. Das gibt der Ref rein schön. Dieser brutale Hund. Okay, das war noch mein Wechsel. Scheißegal. De Bruyne. De Bruyne. Gibt en Freistoß, schön. Eingesprungen und aufgesprungen. 18 Meter. Ist das das vierte Tor, ha? Beim F. Boah, die Latten. Scheißdreck. War nix. De Bruyne. Und De Bruyne. Okay, Korea verliert mit 5:0.